Gestatten Dirk Nowitzki, Basketball-Riese, Superstar. Um ihn dreht sich momentan alles in Dallas, Texas. Der gebürtige Würzburger ist ein sportlicher Überflieger, der die Massen verzaubert und die Prominenz anlockt. In Amerika ist Nowitzki mittlerweile ein Haushaltsname. Mittlerweile ist der Rummel schon ein bisschen mehr geworden über die Jahre. Und wenn man irgendwo hingeht, wird man natürlich überall erkannt. Gerne testet der 27-Jährige mit Freunden die Innenrestaurants der Stadt. Autogrammjäger als unerwünschte Beilage. Das Privatleben eines Promis. Wenn man in Texas immer hingeht, muss man schon mal in den Steakhouse gehen. Aber da gibt es wie Sand am Meer und da gibt es sehr, sehr gute. Und ab und zu kann ich mir schon mal eins leisten. Der 2,13 Meter Hühner erfreut sich in Dallas einer hohen Popularität bei Groß und Klein. Ein Superstar zum Anfassen. Nowitzki gibt den Ton an. Der Hobbymusiker mal als Spaßvogel. Bei einem Werbespot spürte Nowitzki sogar das Disco-Fieber. Superstar, Aushängeschild, Hahn im Korb. In Texas fühlt sich der deutsche Exportschlager einfach riesig.